Höre, Mr. Bernicke, das war ein großer, blonder Kerl mit blauen Augen und heller Hautfarbe. Auch hatte er von den festen Taufhauten ein paar Füße, wo man vor gewöhnlich zweifeln mogelt. Doch er lässt sich das nicht nehmen. Wenn es so noch ums düster wird, dann kommt er nach Haus über den Sonntagmorgen in der Kerkendach holen. Wenn es jedoch Sonntagsabend was, dann kann er ohne keiner mehr zu Hause holen, dann kommt sie in Dienst wer an. Erst sattle und schnüre er den Ränzel, backe Brot, Buttern und süßige Lebensmittel ob 8 Tage rin. Dann kommt sie ihm welch in die Bar hier rup, nur den Kohlei, wo meistendeels Rotknecht, Kleinknecht und der Junge erlange ob den Lager in den Köten leichten und schnorken. Wenn denn noch schließlich der Rotknecht Upsprung und ohne Rapport abstatte, dat mire und alles wohl verwahrt würde, denn leid als sich dat nicht nöm, sülm hinterhauen und note sein, ob dat alles seine Richtigkeit habe. Sau kann man eines herbes Abends gegen düster werden wie in der Köte und Kuhlhai. Ein richtigen Sturm mit Regen und Nebel habe ihn gesettet, sau dat der Klitsche Horel nat ankam. Nun drecken sei sich man ut, et is alles in Ordnung, Mester, sagt der Rotknecht. Aber höre, Mester Bernicke, leid dat nicht hellen. Er tüt sich nen anderen Kittel an, stülpet den roten, schwarzen Haut auf den Kopf, stoppet den sine korten Piepen mit Knaster, kriegt nen drögen Fiederbus hinge der Borkene weg und morgut ordentlich Feuer auf den Piepenkopf. Da bi baffet hei, dat man Bohle von sine Sichte nichts mehr sein könne. Denn nimmt er von der Darreboben den führenden geschilte Dannfackele, brennt sie ordentlich an und reit nur durch Nacht und Sturm, ruppt nur den nächsten Miere. Klieginge der Barchecke, stund schon der Erste. Hm, Brummerhai, dat hab ich mir doch gedacht. Dat Windschuhe ist allemal wer ganz verkehrt upbestellt. Alle Rubenlöckere sind oben. Und schon kringelt dunkelruhe Flammen an Dreibettfeer stehen, durch der schwarze Erdschicht. Nachdem er alle Holigen stehen mit Holt nachfüllt und dichter morgen hätt, stecket er seine Dannfackele wieder an und reit noch in den nächsten Miere.